Tina im Kirchturm Herzlich Willkommen zur zweiten Folge Tina im Kirchturm. Schön, dass ihr wieder eingeschalten habt. Heute soll es so richtig bunt werden, aber dazu erfahrt ihr später mehr. Jetzt wollen wir uns erst einmal begrüßen mit unserem Begrüßungslied Einfach Spitze. Erinnert ihr euch? Dann holen wir noch Esmeralda dazu und dann geht es auch schon los. Esmeralda? Esmeralda? Habt ihr Esmeralda gesehen? Wo ist sie denn? Esmeralda? Hallo, wo bist du denn? Sie war gerade eben noch hier. Das könnt ihr mir glauben. Wo ist sie denn nur? Ob sie sich da oben... Ach nee. Das ist ja nur ein Bild von ihr, was sie mir von der Ostsee geschickt hat. Wo kann sich eine Schnecke verstecken? Habt ihr das gehört? Das kam doch von draußen, oder? Dann müssen wir mal gucken, was da draußen los ist. Hey, du freches Stück, was soll das denn? Ich komme dich gleich holen. Wart nur ab. Wie ihr seht, ich habe schon meine Sachen zusammengelegt, damit wir jetzt rausgehen können, um Esmeralda zu suchen. Ich hoffe sehr, dass wir sie finden, nicht dass sie schon wieder abgehauen ist. Aber jetzt ziehen wir uns erst einmal an. Wir fangen an mit unserem Schal. Wisst ihr noch, wie wir das beim letzten Mal gemacht haben? Da hatten wir ja nicht die richtigen Sachen. Aber wir haben trotzdem den Schal angezogen. Das probieren wir gleich nochmal, okay? Wie beim letzten Mal. Schal! Der ist ziemlich kurz, der Schal. Wir machen den einfach noch eine Runde. Schal! Machen wir unseren Schal um. Und die Mütze darf nicht fehlen. Draußen ist es kalt. Mütze! So. Handschuhe wäre jetzt ungünstig. Ziehen wir lieber erstmal die Schuhe an. Auch schon bereit. Und den anderen Schuh. Schnell noch die Schnürsenkel. Und der andere Schnürsenkel. Und zu. Dann die Jacke. Ja. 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 Und der Reißverschluss. Ja. Ja. Wir machen nochmal auf, oder? Und wieder hoch. Drrrr. Und nochmal runter. Drrrr. Und wieder hoch. Drrrr. Und ich habe hier vielleicht, glaube ich, das auch noch so eine tolle Schleife zum Zubinden. Die machen wir wie die Schnürsenkel. Vöp. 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 Nur noch die Handschuhe. Dann sind wir bereit. Handschuh! Tchuk, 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 sitzt. Zweiter Handschuh. Handschuh! Tchuk, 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 tchuk. Dann sind wir bereit. Können wir rausgehen. Kommt ihr mit? Ich hoffe doch sehr. Wir sehen uns gleich draußen. Hm, jetzt sind wir draußen im Schnee, aber ich sehe sie nirgendwo. Mal gucken, ob sie irgendwo oben ist. Wir strecken uns mal ganz weit nach oben. Seht ihr sie irgendwo? Oder vielleicht ist sie doch weit unten. Wir machen uns mal ganz klein. Hui! Wo versteckt sich nur diese Schnecke? Bitte. Probieren sie noch mal oben. Ich glaube, das reicht nicht aus. Wir müssen mal hüpfen, damit wir über die Bäume drüber gucken können. Das gibt es doch nicht. Wir gehen mal ein Stück hier rüber. Vielleicht sehen wir sie dann. Wo bist du, Esmeralda? Wir müssen noch mal hüpfen. Die Bäume sind einfach zu groß. Wo ist nur diese Schnecke? Wir probieren mal. Vielleicht hört sie ja auf ihren Namen und dann kommt sie raus. Es, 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 Esmeralda. Fang ganz leise an. Es, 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 Esmeralda. Es, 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 Esmeralda. Mutza, Zer, Zer, Mutza, Zer, Zer, Zarella. Mutza, Zer, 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 Mutza, Zer, Zer, Mutza, Zer, Zer, Zarella. Hm, sie reagiert einfach nicht. Ich glaube, das ist ein bisschen zu leise, wir müssen es lauter probieren. Wer weiß, hinter welchem Baum sie sich versteckt hat. Esmeralda, vielleicht antwortet sie ja, Esmeralda, Esmeralda Mozzarella, Esmeralda Mozzarella, Esmeralda Mozzarella. Esmeralda Mozzarella, Esmeralda Mozzarella, höre ich schon was? Ich bilde mir ja ein, ich höre so ein kleines Schleifen über dem Boden. Hört ihr das auch? Wir müssen es nochmal mit Rufen probieren, helft mir bitte mit, sonst kommt ihr hier nie an. Esmeralda Mozzarella, Esmeralda Mozzarella, Esmeralda Mozzarella. Esmeralda Mozzarella, Esmeralda Mozzarella. Wir probieren es nochmal ganz leise. Esmeralda. Erinnert ihr euch an die erste Folge, wo ich von dieser Artikulation gesprochen habe? Wir probieren das mal mit dem Wort Esmeralda Mozzarella. Esmeralda Mozzarella, Esmeralda Mozzarella. Und dann werden wir immer lauter. Esmeralda Mozzarella, Esmeralda Mozzarella. Und ganz schnell, Esmeralda Mozzarella, Esmeralda Mozzarella, Esmeralda Mozzarella. Esmeralda Mozzarella. Esmeralda Mozzarella. Wo ist Esmeralda Mozzarella? Können die auch so schnell sprechen? Wo ist Esmeralda Mozzarella? Wo ist Esmeralda Mozzarella? Mozzarella, wo ist Esmeralda Mozzarella, wo ist Esmeralda Mozzarella. So, probieren Sie mal wütend, vielleicht hilft das ja. Wo ist Esmeralda Mozzarella. Und wir nehmen einfach gleich, damit es noch lauter wird, gehen wir noch ein Stück höher, von hier. Wo, wo ist Esmeralda Mozzarella und von dem, wo ist Esmeralda Mozzarella und von dem, wo ist Esmeralda Mozzarella. Wie ihr seht, ich habe Esmeralda gefunden. Er hat sich ganz schön gut versteckt da draußen. Wir haben uns auch schon ausgezogen. Ich habe nur gerade gemerkt, meinen Schal habe ich noch vergessen abzumachen. Den können wir noch zusammen abmachen. Ja, okay. Schal! Super. Und wir schmeißen ihn einfach irgendwo hin. Wuh! Einfach spitze, dass du da bist. Einfach spitze, dass du da bist. Einfach spitze, komm wir loben Gott den Herrn. Einfach spitze, lasst uns klatschen. Einfach spitze, lasst uns klatschen. Einfach spitze, komm wir loben Gott den Herrn. Einfach Spitze, lasst uns stampfen Komm, wir loben Gott, den Herrn Einfach Spitze, lasst uns hüpfen Komm, wir loben Gott, den Herrn Einfach Spitzel, lasst uns tanzen. Einfach Spitzel, lasst uns tanzen. Einfach Spitzel, komm wir loben Gott, den Herrn. So Esmeralda, da haben wir doch jetzt das Begrüßungslied schon mal geschafft. Endlich, weil du dich ja versteckt hast im Schnee. Apropos Schnee, das passt heute gut zu unserem Thema, weißt du das eigentlich? Hm. Es geht nämlich heute um Gottes Welt, um Gottes Schöpfung, alles, was er geschaffen hat. Und da gehört der Schnee ja auch dazu, oder? Und wir fangen gleich an mit unserem ersten Lied. So, dann wollen wir jetzt zusammen das Lied Gottes Welt üben und dann singen. Dafür brauchen wir ziemlich viele Tiere, und zwar Tiere, die im Ozean leben. Und dafür habe ich euch ein paar Bilder mitgebracht. Die lege ich jetzt gleich schon mal hin. Ehe ich es euch vorsinge, damit ihr schon mal gucken könnt, ob euch Tiere davon bekannt vorkommen. Tiefsee, Schwamm und Buckelwahl, Oktopus, Delfin und Aal, Neonfische ohne Zahl, leben tief im Ozean. Hering, Tinten, Fisch und Hai, Feuerquallen sind dabei, Farben, Formen vielerlei, unbeschreiblich bunt. Na, habt ihr mitgezählt, wie viele Tiere das gewesen sind bis dorthin? Wie viele haben wir denn hier liegen? Habt ihr schon mal gezählt? Wir machen das mal zusammen. Helft mir mal mit. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf. Elf Tiere kommen drin vor. Aber die Tiere, die liegen jetzt noch ganz wild durcheinander. Wir müssen die erst einmal in die richtige Reihenfolge bringen. Ich sing noch mal den Anfang. Mal gucken, welche Tiere am Anfang vorkommen. Tiefsee, Schwamm und Buckelwahl, Oktopus, Delfin und Aal. Das waren ganz schön viele. Habt ihr euch eins gemerkt? Den Delfin vielleicht? Aber wie ging es los? Tiefsee, Schwamm und Buckelwahl. Damit geht es nämlich los mit dem Tiefsee, Schwamm. Tiefsee, Schwamm und, liegt schon genau richtig, Buckelwahl. Oktopus, das habe ich jetzt gerade zur Seite geschoben. Das ist nämlich der Oktopus. Oktopus, Delfin und Aal. Das sind unsere ersten fünf Tiere aus dem Ozean. Tiefsee, Schwamm und Buckelwahl. Oktopus, Delfin und Aal. Neonfische ohne Zahl leben tief im Ozean. Seht ihr ein Bild, wo ganz viele Fische drauf sind? Und die nicht so aussehen wie normale Fische? Habt ihr es schon gefunden? Hier ist es. Ganz viele Neonfische. Neonfische ohne Zahl leben tief im Ozean. Und dann geht es weiter. Jetzt haben wir schon ziemlich viele Tiere. Wir singen es mal ganz langsam, damit wir hinterher kommen. Tiefsee, Schwamm und Buckelwahl. Wir haben hier ganz viele, die sind ja ganz bunt, die Tiere. Ganz viele Farben. Und sie sehen alle ganz unterschiedlich aus. Farbenformen vielerlei, unbeschreiblich bunt. Ich glaube, ganz gut würde jetzt passen, wenn wir es mal auf Walsch singen. Wisst ihr noch, was das ist? So ganz langsam und gedehmte, lange Töne. Probieren wir mal. Tiefsee, Schwamm und Buckelwahl, Oktopus, Delfin und Aal. Neonfische ohne Zahl leben tief im Ozean. Hier ringt Tinten, Fisch und Hai, Feuerquallen sind dabei. Farbenformen vielerlei, unbeschreiblich bunt. Und wir flüstern das Ganze richtig leise, aber dafür super deutlich. Tiefsee, Schwamm und Buckelwahl, Oktopus, Delfin und Aal. Neonfische ohne Zahl leben tief im Ozean. Hering, Tinten, Fisch und Hai, Feuerquallen sind dabei. Farbenformen vielerlei, unbeschreiblich bunt. Wir probieren ganz schnell. Tiefsee, Schwamm und Buckelwahl, Oktopus, Delfin und Aal. Neonfische ohne Zahl leben tief im Ozean. Hier ringt Tinten, Fisch und Hai, Feuerquallen sind dabei. Farbenformen vielerlei, unbeschreiblich bunt. Seid ihr hinterhergekommen? Wir machen uns noch einmal eine ganz kleine Spur langsamer, damit wir gut sprechen können. Tiefsee, Schwamm und Buckelwahl, Oktopus, Delfin und Aal. Neonfische ohne Zahl leben tief im Ozean. Hering, Tinten, Fisch und Hai, Feuerquallen sind dabei. Farbenformen vielerlei, unbeschreiblich bunt. Und jetzt geht's weiter. Das hat Gott gemacht, die ganze Farbenpracht. Er dachte sich das Seepferd aus und hat dabei gelacht. Das hat Gott gemacht und zu mir gesagt. Komm, ich lad dich ein, du kannst dich freuen. Habt ihr aufgepasst? Habt ihr das letzte Tier gefunden, unser elftes Tier, unser Seepferd? Jetzt kam's drin vor. Hört nochmal gut zu. Das hat Gott gemacht, die ganze Farbenpracht. Er dachte sich das Seepferd aus und hat dabei gelacht. Das hat Gott gemacht und zu mir gesagt. Komm, ich lad dich ein, du kannst dich freuen. Wir nehmen ein paar Bewegungen dazu, damit wir uns den Text auch schnell merken können. Das hat Gott gemacht, die ganze Farbenpracht. Er dachte sich das Seepferd aus und hat dabei gelacht. Lacht mich mal richtig fröhlich an. Das hat Gott gemacht, die ganze Farbenpracht. Er dachte sich das Seepferd aus und hat dabei gelacht. Das hat Gott gemacht und zu mir gesagt. Komm, ich lad dich ein, du kannst dich freuen. Das hat Gott gemacht und zu mir gesagt. Komm, ich lad dich ein, du kannst dich freuen. Wir können uns auch freuen über diese tolle Vielzahl und bunte Tierzahl, die es im Meer gibt. Die Sied gibt gemächt. Aber wir nehmen die Bewegungen, die sie, die wollen wir nicht vergießen, okay? Die Sied gibt gemächt, die den Seepferd brennt. Ich dachte sich das Seepferd ist in Tittepi gelegt. Die Sied gibt gemächt, in Simmi gesägt. Ich lad dich ein, du kannst dich freuen. Und wir nehmen das Ganze mal auf O. Das hat Gott gemacht, die ganze Farbenpracht. Doch du suchst das sofort aus und hat dabei gelacht. Das hat Gott gemacht und zum Morgen sucht. Komm, ich lad dich ein, du kannst dich freuen. Und jetzt gehen wir zum A. Das hat Gott gemacht. Wir probieren den Mund mal schön weit aufzumachen. Das hat Gott gemacht, der ganze Farbenpracht. Er dachte sich das Seepferd aß und hat dabei gelacht. Das hat Gott gemacht, einst einmal gesagt. Komm, ich lad dich an, du kannst dich frei. Wir nehmen ein, uh, Mutbewohnungen wieder. Du hast gut gemächt, du kannst dich oben brucht. Und du suchst das sofort aus und hat du boh gelacht. Du hast gut gemächt und zum Morgen sucht. Komm, ich lad dich an, du kannst dich frucht. Und nochmal. Das hat Gott gemacht, die ganze Farbenpracht. Er dachte sich das Seepferd aß und hat dabei gelacht. Das hat Gott gemacht und zu mir gesagt. Komm, ich lad dich ein, du kannst dich freuen. Jetzt schauen wir noch einmal kurz auf die Tiere, die hier liegen. Erinnert ihr euch noch, wie es los ging ganz am Anfang? Tiefseeschwamm und Buckelwal. Oktopus, Delfin und Aal. Neonfische ohne Zahl. Leben tief im Ozean. Hering, Tinten, Fisch und Hai. Feuerquallen sind dabei. Farben, Formen vielerlei. Unbeschreiblich bunt. Das hat Gott gemacht, die ganze Farbenpracht. Er dachte sich das Seepferd aß und hat dabei gelacht. Das hat Gott gemacht und zu mir gesagt. Komm, ich lad dich ein, du kannst dich freuen. Tiefseeschwamm und Buckelwal. Oktopus, Delfin und Aal. Und hat dabei gelacht. Und hat dabei gelacht. Das hat Gott gemacht und zu mir gesagt. Komm, ich lad dich ein, du kannst dich freuen. Tiefseeschwamm und Buckelwal. Oktopus, Delfin und Aal. Neonfische ohne Zahl, leben tief im Ozean, Hering, Titten, Fisch und Hai, Feuerquallen sind dabei, Farben, Formen vielerlei, unbeschreiblich bunt. Das hat Gott gemacht, die ganze Verbracht. Er dachte sich das Seepfett aus und hat dabei gelacht. Das hat Gott gemacht und zu mir gesagt, komm ich lad dich ein, du kannst dich freuen. Das hat Gott gemacht, die ganze Verbracht. Er dachte sich das Seepfett aus und hat dabei gelacht. Das hat Gott gemacht und zu mir gesagt, komm ich lad dich ein, du kannst dich freuen. So, und unser zweites Lied für heute heißt, Du hast uns deine Welt geschenkt. Auch das singe ich euch noch einmal vor. Du hast uns deine Welt geschenkt, den Himmel, die Erde. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Ihr habt schon gesehen, ich habe ein paar Bewegungen dazu gemacht. Vielleicht kennt ihr auch das Lied schon, schon mal gehört? Ich singe es noch einmal vor, zum Kennenlernen, wer es noch nicht kennt. Du hast uns deine Welt geschenkt, den Himmel, die Erde. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Und bei dem Lied ist es auch so, es geht wieder um die Schöpfung. Wir haben jetzt von der Welt gesungen, aber da kommen noch viel mehr Sachen vor, wie zum Beispiel die Vögel und die Fische, die Berge und die Täler, die Tiere und wir Menschen. Und noch einiges mehr. Wir wollen noch was anderes dazu machen, und zwar eine Body Percussion. Wisst ihr, was eine Body Percussion ist? Also Body steht für Körper und Percussion ist was sehr, sehr Rhythmisches. Wir erzeugen ein paar Klänge mit unserem Körper. Wir können zum Beispiel auf die Beine patschen, könnt gerne mal mitmachen. Oder in die Hände klatschen. Das kennt ihr, das machen wir auch im Begrüßungslied. Aber man kann noch viel mehr machen. Man kann im Gesicht noch einiges machen. Oder auf die Brust trommeln. Oder einfach mal wischen. Auch ein Klang. Ein leiser Klang, aber es ist ein Klang. Und noch vieles, vieles mehr. Und das nehmen wir jetzt mit dazu. Wir singen gleich noch einmal das Lied. Und als erstes patschen wir nur auf die Beine. Wenn wir es jetzt noch einmal singen, patschen wir nur auf die Beine, wenn wir singen, Du hast uns deine Welt geschenkt. Den Himmel, die Erde, du hast uns deine Welt geschenkt. Herr, wir danken dir. Als nächstes wechseln wir uns ab. Beine, Brust. Immer hin und her. Du hast uns deine Welt geschenkt. Den Himmel, die Erde, du hast uns deine Welt geschenkt. Herr, wir danken dir. Zum Gewöhnen machen wir das gleich noch mal. Du hast uns deine Welt geschenkt. Den Himmel, die Erde, du hast uns deine Welt geschenkt. Herr, wir danken dir. Wir ändern einmal die Strophe und singen Berge und Täler. Also, du hast uns deine Welt geschenkt. Die Berge, die Täler. Du hast uns deine Welt geschenkt. Die Berge, die Täler. Du hast uns deine Welt geschenkt. Herr, wir danken dir. Jetzt bleiben wir bei dem Wechsel, aber wir wechseln einmal mehr. Und zwar Beine, Brust. Beine, Klatsch. Zeig's nochmal. Beine, Brust. Beine, Klatsch. Du hast uns deine Welt geschenkt. Die Berge, die Täler. Du hast uns deine Welt geschenkt. Herr, wir danken dir. Auch das machen wir noch einmal, um uns daran zu gewöhnen. Wir singen wieder die erste Strophe. Du hast uns deine Welt geschenkt. Den Himmel, die Erde. Du hast uns deine Welt geschenkt. Den Himmel, die Erde. Du hast uns deine Welt geschenkt. Herr, wir danken dir. Jetzt kommt noch etwas dazu. Jetzt wird's richtig kompliziert. Vor allem für die älteren Kinder ist es vielleicht eine gute Herausforderung. Ich zeig's einmal. Du hast uns deine Welt geschenkt. Den Himmel, die Erde. Du hast uns deine Welt geschenkt. Herr, wir danken dir. Und habt ihr mitbekommen, was ich gemacht habe? Ich hab meine Arme über Kreuz gelegt. Und dann sind die Hände wie kleine Schmetterlingsflügel zusammengegangen. Probiert das einmal aus. Eine legt ihr vor euch und den anderen legt ihr drauf. Und dann gehen die Hände wie so Schmetterlingsflügel zusammen. Und hoch und wieder runter. Hoch, runter, hoch, runter. Probiert's einmal mit. Hoch, runter, hoch, runter. Wir probieren's ein bisschen schneller. Hoch, runter, hoch, runter, hoch, runter, hoch, runter. Hoch, runter, runter, hoch, runter, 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 runter. Zeig's einmal bis dahin. Du hast uns deine Welt geschenkt. Und dann rutschen die Hände auseinander und klatschen zusammen. Du hast uns deine Welt geschenkt. Welt geschenkt, Welt geschenkt, Welt geschenkt. Ganz langsam. Welt geschenkt, Welt geschenkt. Du hast uns deine Welt geschenkt. Hier singt jeder dazu. Du hast uns deine Welt geschenkt, den Himmel, die Erde. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Wir machen es noch zweimal so langsam und dann probieren wir es ein bisschen schneller. Du hast uns deine Welt geschenkt, den Himmel, die Erde. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Du hast uns deine Welt geschenkt, den Himmel, die Erde. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Und nun ein bisschen schneller. Du hast uns deine Welt geschenkt, den Himmel, die Erde. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Wir probieren noch eine andere Strophe. Wir nehmen noch mal die Berge und die Täler. Du hast uns deine Welt geschenkt, die Berge, die Täler. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. So, jetzt gibt es ja ganz viele Strophen, das habe ich vorhin schon gesagt. Die wollen wir jetzt gleich alle zusammen singen. Gleich wieder mit Musik im Stehen. Ihr werdet dann immer eingeblendet sehen, welche Strophe als nächstes kommt. Bis gleich. Du hast uns deine Welt geschenkt, den Himmel, die Erde. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Du hast uns deine Welt geschenkt, die Lände, die Meere. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Du hast uns deine Welt geschenkt, die Sonne, die Sterne. Du hast uns deine Welt geschenkt, die Berge, die Täler. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Du hast uns deine Welt geschenkt, Herr, wir danken dir. Heute haben wir doch ziemlich viel über Gottes Welt gelernt. Wie bunt sie ist, wie viele verschiedene Menschen und Lebewesen und Tiere es gibt. Und heute haben Esmeralda und ich euch noch ein Abschiedslied mitgebracht. Das ist ein Kanon. Wisst ihr, was ein Kanon ist? Da singt man eigentlich das gleiche Lied, aber setzt immer an verschiedenen Punkten oder hintereinander ein. Und dann klingt das Lied mehrstimmig. Und das wollen Esmeralda und ich heute mal probieren. Ob wir das hinkriegen, wissen wir noch nicht. Aber bevor wir es im Kanon singen, singen wir es euch erst einmal vor. Bereit, Esmeralda? Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen. Habt ihr euch vielleicht gewundert, was wir da gesungen haben? Ganz einfach. Das heißt auch Auf Wiedersehen oder Tschüss oder sowas in der Art, nur in anderen Sprachen. Heido, das ist Schwedisch. Und Namaste, das ist Indisch. Und jetzt, Esmeralda, würde ich sagen, probieren wir es einmal im Kanon. Mal gucken, ob es das gelingt. Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen. Heido, heido, Namaste. Heido, heido, Namaste. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Heido, heido, Namaste. Heido, heido, Namaste. Das haben wir doch ganz gut hinbekommen, Esmeralda, oder? Ich glaube, ich sage jetzt erst einmal Tschüss zu den Kindern, oder? Ja, ich denke auch. Wir sehen uns dann hoffentlich beim nächsten Mal wieder. Habt eine schöne Zeit. Bis bald. Wir sehen uns dann. Tschüss. Wir sehen uns dann. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020